Bonjour à tous et bienvenue dans notre émission transfrontalière. Hallo und herzlich willkommen bei Grenzenlos. Vous le savez peut-être, le 22 janvier, c'est la journée franco-allemande et ça tombe bien parce qu'au mois de janvier, ce mois-ci, nous faisons la connaissance de Philippe Asbach. Il est référent régional pour le Fonds citoyen franco-allemand en Grand Est et en Sarre. Il nous expliquera tout à l'heure en quoi consiste son travail. Mais auparavant, le sommaire. Si les dernières chutes de neige ont été pour les enfants synonymes de glissade et de bataille de boules de neige, pour les personnes sans domicile fixe, c'est une hantise. Le Keltebus les accueille. On ira à la rencontre d'un Français qui a ouvert il y a 6 ans son restaurant en Allemagne. Hélas, crise sanitaire oblige, l'établissement est fermé. Quelles sont les aides de l'État? Regard croisé entre la France et l'Allemagne. Direction le château de Greifenstein en Rhénanie-Palatinat. On découvrira ce qui a fait la renommée de cet édifice moyenâgeux. Puis interview avec Philippe Asbach, un éternel optimiste qui contribue à son niveau aux relations franco-allemandes. Mais commençons par une initiative qui fait chaud au cœur. Depuis 6 ans, les bénévoles du Keltebus offrent un abri aux SDF de Sarrebruck durant la période hivernale. Chaque nuit, une dizaine de personnes viennent pour un repas chaud, un endroit où dormir. Pour s'adapter à la crise sanitaire, le bus traditionnel a été remplacé par une grande tente. Reportage de Renaud Coquet de TV8. Ursprünglich war der Kältebus ein Bus, der Obdachlosen einen Platz für die Nacht bot. Mit den Jahren ist das Angebot gewachsen. Jetzt gibt es auch eine Küche und einen Empfangsbereich. Aber wegen des Coronavirus wurde der Bus dieses Jahr durch ein beheiztes Zelt mit etwa 20 Iglus ersetzt. Ziel ist es, denjenigen Obdachlosen einen Unterschlupf zu bieten, die sonst keinen finden konnten. Donc nous sommes loin d'être les seuls. Il y a Bruder Konrad Haus, il y a Notschlafstelle, il y a Herberge zur Heimat, Elisabeth Zwickners. Il y a des maisons qui donnent la possibilité de rester la nuit pour les sans-abri. Ils ne sont pas tous bien aimés par les sans-abri. Il y a différentes raisons pourquoi ils ne sont pas tous acceptés. Et il reste quand même quelques-uns pour lesquels il n'y a pas d'offre. Et ça, c'est un peu, si vous voulez, notre petit endroit où nous sommes basés. Der Kältebus stellt keine Bedingungen. Die einzigen Einschränkungen haben mit dem Virus zu tun. Die Gäste, wie sie hier genannt werden, müssen am Empfang registriert werden und ihre Temperatur wird gemessen. Jonathan, ein Franzose, der seit einigen Jahren in Saarbrücken lebt, kommt oft hierher. C'est confortable, ouais, c'est bien chaud. Et on a aussi reçu des pour dormir. Hein? Ouais, et on reçoit à manger tous les jours et puis à manger quand on part pour la journée. Si je ne serais pas là, on aurait franchement de problèmes à survivre un peu sur la rue. Voilà quoi. Je suis content qu'ils sont là. Neben den Schlafgelegenheiten ist die Verpflegung ein wesentlicher Pfeiler der Arbeit der freiwilligen Helfer. Dank des ständig anwesenden 5-köpfigen Teams werden abends warme Mahlzeiten und morgens Frühstück angeboten. Serviert werden sie am Tisch, um Warteschlangen zu vermeiden. Linda engagiert sich seit kurzem. Für sie war die Corona-Krise der Auslöser. Also es ist jetzt nicht so, dass ich denke, ich bin so ein Mega-Held oder so. Ich glaube, die Sache ist gut. Ich finde das gut, dass Leute sich dafür einsetzen. Und ich habe mich geärgert, dass ich nicht früher darauf gekommen bin, das zu machen. So, weil das gab es schon immer und ich brauchte aber eine Krise, um darauf aufmerksam gemacht zu werden. Es ist auf jeden Fall eine gute Sache, aber ich würde nicht sagen, dass ich jetzt die Person bin, die irgendwie deswegen einen Orden oder so verdient. Der Kältebus wird von einem saarländischen Verein organisiert, der nicht zu einem Netzwerk gehört, obwohl es andere Initiativen in Deutschland nach dem gleichen Modell gibt. Dank hunderter Freiwilliger bekommen durchschnittlich 10 bis 20 Personen pro Nacht ein Dach über dem Kopf und eine Mahlzeit.
Partons maintenant à la rencontre de Bertrand Floder. Il est français. Il y a 6 ans, il a ouvert un bar-restaurant à Annweiler en Allemagne. Contraint de fermer pour la seconde fois début novembre, la reprise risque d'être difficile, surtout qu'au niveau des aides de l'État, eh bien, cela diffère que l'on soit en France ou en Allemagne. Regard croisé dans ce reportage de Catherine Henrich de Mosaïque Cristal. 9 Wochen Schließung im Frühling und eine erneute Schließung Anfang November. Die Pandemie trifft Bars und Restaurants auf beiden Seiten der Grenze hart. Bertrand Floder gehört das bei uns daheim in Annweiler. Alors au mois de mars, on nous a aidés. En fait, on nous a donné d'argent qui correspondait aux frais, c'est-à-dire location, électricité, tout ça. Bon, pour beaucoup de gens, ça faisait à peu près 2 000 € par mois. Là, on nous a... À la télé, ils parlaient d'une aide de 70% du chiffre d'affaires. Donc tous les gens, les bars, restaurants ici dans le coin, je connais tout le monde par le biais du comptable a fait une demande. Et là, on est le 15 janvier, la demande a été faite juste pour le mois de novembre pour l'instant. Et pour l'instant, personne n'a rien eu. Wäre Bertrand in Frankreich, wäre er von den Abgaben befreit. Könnte von Kreditgarantien, deren Rückzahlung auf ein Jahr verlängert wurde, und seit Dezember vom Solidaritätsfonds profitieren. Beide Länder haben für den zweiten Lockdown etwa die gleiche Summe bereitgestellt, allerdings für eine größere Anzahl von Unternehmen auf deutscher Seite. Deutschland wird Ende Januar wieder die Regelung der Überbrückungshilfen vom März letzten Jahres einführen. Das heißt eine Erstattung der Fixkosten. Aber was ist mit den Mitarbeitern? Les 3/4 du temps, les filles sont en mini-job parce que bon, pour faire tourner une affaire comme ça, c'est moi qui fais le plus d'heures. Donc j'ai des filles en complément pour me décharger un petit peu. Mais ces filles en mini-job, ils ont rien. Wie die Studenten, die in Frankreich ihre Minijobs verloren haben. Oder die Saisonarbeiter, die keine neuen Verträge bekommen haben. Deutschland meint es mit dem Lockdown ernst. Während in Frankreich vor allem Personen ohne Ausgangsbescheinigung verwarnt wurden, konzentriert man sich in Deutschland auf die Schließung von Geschäften. Moi, j'ai eu, en l'espace de 3 semaines, 4 contrôles de police, dont 2 fois 8 policiers. Ah, 8, hein. Mais oui, on est énormément contrôlés. Bertrand wartet auf das Ende der Corona-Krise und kümmert sich. Die Räume wurden neu gestrichen, ein zweiter Billardtisch aufgestellt und ab und zu schmeißt er die Maschinen an. Je sais déjà sûr qu'il y a des bars qui ne rouvriront pas. Je le sais, parce que je suis en contact avec beaucoup de gens. Après, on ne prend pas en compte le problème financier. Et on ne prend pas en compte la détresse morale. Bertrand hat schon viel erlebt. Er ist Geschäftsinhaber und Gendarm im Ruhestand. Egal wie lange der Lockdown noch dauert oder was noch passiert, er wird seine Bar wieder eröffnen. Bis dahin gilt es, den Mut nicht zu verlieren. Wir gehen jetzt Richtung Rheinland-Pfalz. Anfang des 12. Jahrhunderts entstanden zahlreiche Burgen in diesem Land. Heutzutage sind es oft nur Ruinen. Sie wurden durch Kriege, Unwetter und Brände zerstört. Eine der bekanntesten Burgruine ist die Burg Gräfenstein. Warum ist sie so bekannt? Das erfahren wir mit Sophie Rentel von ÖKTV Südwestpfalz. Der Pfälzerwald erstreckt sich auf 180.000 Hektar Fläche und hat somit auch sehr viel zu bieten. Neben Tieren, Pflanzen, Wanderwegen und Felsen findet sich auch gelegentlich eine Burgruine zwischen den Bäumen. In der Urlaubsregion Gräfensteiner Land, einem Bestandteil des Naturparks Pfälzerwald, ist solch eine Ruine zu finden, nämlich die Burg Gräfenstein, welche das Wahrzeichen der Region ist. Jene liegt im südwestlichen Teil des Pfälzerwaldes auf 436 Metern Höhe, 2 Kilometer östlich der Gemeinde Merzalben und wird auch deshalb oft das Merzalber Schloss genannt. Die Burg wurde durch diverse Kriege mehrfach beschädigt und zerstört, sodass nur noch eine Ruine als Andenken steht. Für Freunde des Mittelalters werden Burgführungen angeboten, bei denen sich die Burgführer als Zeitzeugen verkleiden und somit den Wanderer in die spannende Geschichte der Burgruine lebhaft einführen. Die Burg wurde erstmals erwähnt 1237. Da gibt es eine Teilungsurkunde, in der genau gesagt worden ist, wer welche Teile und wer welche Ortschaften bekommen hat. Es waren derer von Leiningen. Wer genau diese Burg erbaut hat, das ist im Dunkel der Geschichte. Denn im Jahre 1237, da gab es das Castrum Gräfenstein bereits.
Highlight ist der siebeneckige Bergfried der Burg. Er ist deutschlandweit der einzige siebeneckige Bergfried. Einmal erklommen, bietet er einen atemberaubenden Ausblick auf den umliegenden Pfälzerwald. Das ist der Renaissance-Turm. Und nach einer Burgführung und der langen Wandertour kann man dann gemütlich in der Gräfensteiner Hütte einkehren. Notre invité ce mois-ci s'appelle Philippe Asbach. Âgé de 31 ans, il vient de Sarrelouis. Guitariste à ses heures perdues, ce passionné de voyage est référent régional pour le Fonds citoyen franco-allemand en Grand Est et en Sarre. Hallo Herr Asbach. Guten Tag, Frau Jambon. Was ist genau der deutsch-französische Bürgerfonds? Der deutsch-französische Bürgerfonds berät, vernetzt und finanziert, natürlich auch in erster Linie, Projekte, die die deutsch-französische Freundschaft in Europa erlebbar und erfahrbar machen. Dies tut er durch ein besonderes Netzwerk, unter anderem die 14 regionalen Beraterinnen und Berater, die von Aquitanien bis nach Brandenburg, von der Bretagne bis nach Bayern Bürgerinnen und Bürgern zur Verfügung stehen, um Projektideen mit ihnen gemeinsam zu entwickeln. Mhm. Wie ist der entstanden, dieser Bürgerfonds? Ja. Der deutsch-französische Bürgerfonds ist entstanden auf Initiative der beiden Regierungen, der Bundesregierung und der französischen Regierung. Er geht aus dem Vertrag von Aachen hervor, der 2019 unterzeichnet worden ist von Frau Merkel und Herrn Macron. Und dient eben dazu, wirklich ein Förderinstrument zu bieten für Bürgerinnen und Bürger und auch für Städtepartnerschaften auf deutsch-französischer Ebene. Mhm. Und welche Projekte gab es bis jetzt? 80 Projekte ungefähr, oder? Ja, es wurden schon über 100 Projekte 100, finanziert. Ja. Jetzt natürlich um den deutsch-französischen Tag wird auch einige stattfinden, der jetzt am 22. Januar ist. Das sind alles die Thematik. Es ist so breit gefächert, das fängt an bei einem kleinen Online-Dinner zwischen Städtepartnerschaften, geht bis hin zu Podcasts oder auch Veranstaltungen im Bereich Kunst und Sport. Das heißt, ich als Verein möchte zum Beispiel ein großes Fußball-Event finanzieren lassen und suche dafür einen deutschen oder einen französischen Partner. Bis hin zu wirklich Best-Practice-Austausch zwischen Feuerwehreinheiten in Mosel und Saarland oder im Gesundheitssystem. Also es ist sehr breit gefächert. Mhm. Und welche Bedingungen muss man eben erfüllen? Ja, in erster Linie richtet sich der Fonds an gemeinnützige Strukturen, das heißt gemeinnützige Vereine, gemeinnützige Stiftungen, aber auch zum Beispiel wissenschaftliche Institute, aber auch zum Beispiel Gebietskörperschaften, das heißt Städte, mittelgroße Städte, auch bis hoch auf bis hoch auf Länderebene. Es gibt aber eine Besonderheit, nämlich als Bürgerinitiative von mindestens 3 Personen kann ich auch Anträge stellen, ohne dass ich eine Vereinssatzung habe oder wirklich mir eine juristische Person, wie man so sagt, zugrunde liegt. Mhm. Also zum Beispiel, ich gehöre zu einem Verein und ich will ein Abendessen zwischen Franzosen und Deutschen organisieren. Ja. Wie mache ich? Also ich rufe sie an und danach. Genau, hierfür kann man sich natürlich erstmal auf der Internetseite auch informieren, bürgerfonds.eu oder fondscitoyen.eu. Das ist natürlich eine erste Anlaufstelle. Eine zweite Anlaufstelle wäre, wie ich schon gesagt habe, die regionalen Beraterinnen und Berater, von denen ich der regionale Berater für das Saarland und das Grand Est bin, die französische Region Grand Est, als grenzüberschreitender regionaler Berater. Das wäre zum Beispiel eine erste Anlaufstelle. Einen Antrag zu stellen online ist einfach, geht schnell und bereitet wirklich keinen großen Arbeitsaufwand. Und muss man die Sprache vom Partner sprechen? Nein, das ist auch eine Besonderheit vom deutsch-französischen Bürgerfonds. Schon von der Ideenentwicklung bis hin über den Kontakt zu den regionalen Beraterinnen oder Beratern bis hin zu Verwendungsnachweise, alles was nach dem Projekt dann stattfindet oder nach den Veranstaltungen, nach dem Event, kann die Kommunikation von vorne bis Ende auf Deutsch oder Französisch stattfinden. Okay, also Sie haben schon Ihre E-Mail-Adresse gegeben, vielleicht eine Telefonnummer, wie man Sie erreichen kann? Ja, ich bin erreichbar einmal für die deutsche Seite natürlich, ja, für Saarländerinnen und Saarländer unter der Nummer 0049 681 501 1226. Für die französischen Mitbürgerinnen und Mitbürger unter der Nummer 0033 771 57 5808.
Okay, also für diejenigen, die Ideen haben, die Geld brauchen, um ein Projekt zu finanzieren, rufen... Einfach anrufen unter der Woche. Ich bin immer erreichbar, sehr zugänglich und freue mich immer über jeder, der begeistert und ist für die deutsch-französische Freundschaft und sich da, wo die Flamme in dem Sinne brennt, sagen wir mal so. Okay, danke sehr, Herr Asbach. Sehr gerne, ja, vielen Dank. C'est la fin de notre émission, merci de l'avoir suivi. Merci à Yannick pour les belles images, à David pour le montage. On se retrouve le mois prochain. Tschüss, bis bald.